Hi! Wer bist denn du? Ich bin deine geile Frau. Und der Mann daneben hinter Ihnen? Den kenne ich auch nicht. Wer ist der? Keine Ahnung, sagen Sie es mir. Das ist deine Frau, oder? Nee, der Ihre Mann. Frau. Das ist der Mann. Nee, Ihr Mann. Ihr Ehemann. Nee, Ihr Mann. Ja, von wem denn? Ja, Ihrer. Meiner! Nee, Ja. glaube ich nicht. Das würde ich wissen. Kann nicht sein. Das ist... Keine Ahnung. Das ist der brennende Mann. Das ist der brennende Mann. Ja. Oh, das ist auf einmal heiß. Ihr macht mich heiß, ihr Männer. Oh. Rechts und links. Wow. Ah, ja. Ah. Ah. Hi. Willst du geilen Sex mit der Peachy? Dann ruf mich an und ich bringe dir eine geile Nacht mitten im Lagerfeuer. Ruf mich Im an. Lagerfeuer? Im Lagerfeuer. Es wird heiß genug werden. Glaub mir, mein Freund. Also bleib nackt. Was sagen Sie dazu? 080. 6 mal die 6. Was sagen Sie? Krank, die Frau. Wie krank? Jumps krank. Ja, die haben sie ins Gehirn geschissen, oder? Ja. Was sagen Sie dazu? Ruf mich an! Ich brauch Sex! Frau. Los! Ruf dann! Das war der beste Orgasmus und der beste Sex überhaupt. Ich Hast du bin überhaupt schon mal Orgasmus von mir Ich gehört? bin 158 Mal gekommen. Ich bin mindestens 250 Mal gekommen. Und das mit meinen 83 Jahren. Sagen Sie immer noch, die ist krank? Ja. Wie krank? Erzählen Sie mal. Nee. Komm, erzählen Sie mal. Die schlägt sie nicht. Sagen Sie was? Nein. Ich kann leider nichts dazu sagen. Ich bin ja nur die Reporterin. Genau, die Reporterin, die auf die im Gebüsch war. Ich bin die Reporterin, die in ein Gebüsch einziehen musste und ekliges Essen vom Nachbarn essen musste. Aber Was jetzt, war das für Essen? es war irgendwelche Steine, ach nee, das waren Nudeln. Irgendwelche harten Nudeln, die nie weich wurden. Aber jetzt geht mir's gut und ich tue hier eine Reportage machen über eine kranke Sexfrau und ihren Ehemann, wo sie leider nicht mehr weiß, dass es überhaupt der Ehemann ist. Na, dann erzählen Sie mal. Alles hat angefangen 1983. Sie war noch ein junges Mädchen, hüpfte vor sich hin und hatte lauter Männer. Dann hatte sie diesen jungen Mann kennengelernt und es war alles vorbei. Aber erst jetzt, 2013. Jetzt will sie aber trotzdem immer noch Sex, obwohl sie mit diesem jungen, hübschen Mann verheiratet ist. Wie wird es weitergehen? Wird er noch eine neue bekommen, Ja. die ihr treu bleibt? Nee. Oder wird sie weiter diese hässliche Du und musst ihn aber auch fragen. ausgeleierte Schlampe heiraten? Das erfahren Sie nächste Woche. Ja, du Schalten musst ja Sie ihn wieder ein. erstmal Reportage fragen, hier, Mädel. Na gut, dann schalten Sie doch nicht um. Es geht weiter. Also, mein lieber Mann, denken Sie, Sie werden eine neue Frau bekommen oder werden Sie für immer einsam mit dieser hässlichen Frau bleiben? Verwenden die üblich. Das war eine kurze und knappe Antwort. Wie meinen Sie, wird die Zukunft ansonsten noch aussehen? Schlecht. Schlecht? Warum schlecht? Ding, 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 ding. Er möchte leider sich nicht mehr dazu äußern, weil er viel zu bedrückt ist. Er ist zu einsam. Ich habe es gesehen. Sie brauchen das nicht machen mehr. Okay, wir schalten jetzt aus.
Sie kriegen jetzt noch 5 Minuten, ein Lagerfeuer zu sehen und sie können sich entspannen mit ihren Liebsten. Und dazu gibt es doch schöne Entspannungsmusik. Also nein, meine Nachbarn. Mach mal ein schönes Lagerfeuer-Atmosphäre nicht kaputt hier. Die Leute sollen sich entspannen. Au, du brichst meine Finger.